Hallo liebe RB-Fans, ich wünsche euch alle frohe Weihnachten, schöne Zeit mit der Familie, frohe Silvester auch und Goi Juli Perala und Hohe Brau. Happy Christmas, Fans, Happy New Year and we'll see you in the next year. Hallo liebe RB-L-Fans, hier ist der Halster, ich wünsche euch schöne Weihnachten, genießt es. Hallo liebe Fans, ich wünsche euch allen frohe Weihnachten, kommt gut ins neue Jahr, habt eine schöne Zeit mit euren Familien und wir sehen uns im neuen Jahr in alter Frische. Hallo liebe RB-L-Fans, ich wünsche euch frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Fröhliche Weihnachten! Hey Fans, auch von meiner Seite, frohe Weihnachten, schöne Feiertage und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Wir sehen uns im neuen Jahr dann gegen Bayern München im Stadion, macht's gut. Liebe Fans, Marco Rose hier, ich wollte einfach nochmal den Zeitpunkt nutzen, um mich im Namen des Staffs und des Trainerteams für eure Unterstützung zu bedanken. Wir wünschen euch ein fantastisches Weihnachtsfest, ein paar besinnliche und ruhige Tage, eine angenehme Bratrost und einen Glühwein auf dem Weihnachtsmarkt und dann natürlich auch einen guten Rutsch ins neue Jahr. Ich hoffe, wir sehen uns dort dann gesund und munter und mit genauso viel Energie wie zum Ende unserer Hinrunde. Das hat richtig Spaß gemacht mit den Jungs, mit euch natürlich auch und macht Lust auf mehr. Frohes Fest! Das hat richtig Spaß gemacht mit den Jungs, mit dem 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 Jungs, mit Jungs, mit dem Jungs, mit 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 Jungs, mit